Hello Leute und willkommen zu einem neuen Part von meinem Let's Play Rome 2 Total War. Nicht Third Age das mal. Und es stockt. Ja, wir sind, wow, einiges ein bisschen am Reparieren, wie ich gerade gesehen. Ich fange schon wieder an mit dem. Ja, was soll ich will sagen? Ich habe nach nicht so langer Zeit wieder mal das Total War, das Rome 2 Total War natürlich, aufgestartet. Was ist das? Ah, Knossos. Und ihr seht, es hat alles ein bisschen nochmal geändert. Zum Beispiel Knossos hat jetzt ein bisschen ein anderes Wappen bekommen. Ich habe jetzt noch ein paar Updates gemacht. Ich habe. Ist das meine? Nein. Ein paar Updates gemacht, dann habe ich noch ein paar Zusatzpakete runtergeladen. Ihr werdet es dann merken, wir haben ein bisschen mehr Einheiten zur Verfügung, so wie ich das gemerkt habe. Ihr seht, das Farbschema hat sich wieder ein bisschen geändert. Wir sind nicht mehr so schön blau wie auch schon, sondern nicht so komisch grusig grau. Ja, wie auch immer. Und was ist das? Plus 7. Muss ich das mal updaten? Update, sofort. Das auch noch. Nein, das brauchen wir. Wo ist das eigentlich? Irgendwie da unten. Okay. Ja, wir wollten ein bisschen mehr Sachen erobern. Ich weiss noch, wir haben irgendetwas da unten haben wir wollen. Das sind unsere Kollegen, genau. Was machen die da? Nicht viel Gutes Zeug. Wo bist du? Da, plus 8. Bauen, wir brauchen Nahrung. Dann da hinten sind wir am Latschen gewesen, wenn ich das richtig in Erinnerung habe. Das haben wir erobert, genau, das weiss ich noch. Das war das gewesen, genau. Dann, unsere Armee hat eigentlich mal theoretisch wollen da runterlatschen. Nein, da runterlatschen. Damit wir Richtung Persien können. Bereit, Ziel erreicht. Wir kämpfen für Du auch, hä? Sofort. Die können wir noch updaten. So, wir haben easy viel Cash, merke ich gerade. Das heisst, wir werden noch etwas bauen. Wie sieht es da aus? Nein. Was bist du? Wir kämpfen für euch, mein Herr. Brauche ich so viel Söldner? Ich erwarte. Wir kämpfen für euch, mein Herr. Gut, wie wär's, wenn wir all die Söldner würden nehmen und Tschüss machen? Das interessiert keine Sau. Zu euren Diensten. Gut, das heisst, wir marschieren auch da runter. Tun wir eine riesige Armee zusammenstellen da unten. Aber geht doch. Da bist du am Machen. Seleukia gehört uns, hä? Also, wird indirekt wahrscheinlich von uns beherrscht. Persien, ja, ist ein Verbündeter von uns. Willkommen, Freund, willkommen. Okay, also ich sehe, wir sind mit ziemlich allen eigentlich verbündet im Moment. Es sind recht viele Satrap hier, glaube ich auch. Karthago hasst uns, aus irgendeinem komischen Grund. Libyen, das gern. Ich grüße euch. Wie ist eurem Ruf? Nicht. Skythien, willst du noch? Ihr seid willkommen! Willst du nicht? Gut. Du willst Garamanten. Seid gegrüßt. Wir wollen. Vielleicht, gut. Diesen Bedingungen können wir getrost zustimmen. Warum Ich bin schwarz? Sicher, mein Volk wird Also, mir dankbar sein. Nicht, dass ich etwas gegen Schwarz hätte, by the way, aber ich wundere mich, was die in Spanien machen. Die haben erobert. Ah, easy. Schon gemeint. Okay, ihr seht, wir haben eigentlich recht einen guten Stand im Moment. Rom. Ist Rom weg? Ja, wir haben Rom vernichtet, glaube ich. Mhm, ja, voll. Oh! Die Arverner sehen recht fett aus im Moment. Ich glaube, wir müssen mal gegen die Arverner kämpfen. Das könnte noch lustig werden. Genau, und den ganzen Haufen da hinten müssen wir natürlich mal noch vernichten. Aber wir haben das Handelsabkommen. Wir brechen, wir brechen. Sehe ich da. So, Antiochia ist natürlich der komische Galaterstaat da. Der Rest gehört vorwiegend uns. Die Nahrung in zweifeliger Ordnung bringt uns im Moment nichts, wenn wir uns später darum kümmern. Das bringt uns im Moment auch nicht wirklich viel. Mit 18 Nahrung. Das ist verarschen. 2 Runden haben wir bessere Kasernen, noch mehr Leute. Das ist mega, mega genial. Ja, ich glaube, im Moment können wir nicht viel mehr machen. Da oben vielleicht die Stadt erobern. Wer weiß. Zum Sieg! Ich glaube, ich will die Stadt erobern. Boah, also ich sehe keine Chance gegen ihr. Okay, ich würde sagen, jetzt sehen wir mal, es ist ein neues Update. Also ich hoffe es, dass alles klappt. Gut, das ist ein kleines Dörfli. Vergiss nicht, dass du sterblich bist, ja? Ich glaube, das werden wir jetzt recht merken. Erfahrungsstufe ist nicht schlecht. Ja. Die Speermänner. Ich muss mal meine Leute wieder umbenennen. Hopp, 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 hopp. Ich muss halt auch da noch ein bisschen wegen dem Ton rumfeilen, wegen der neuen Kopfhörer halt. Es könnte jetzt sein, glaub, dass die Musik vielleicht ein bisschen zu leislich ist. Aber lieber die Musik zu leislich, als ich zu leislich, würde ich sagen. Die Musik ist eher nur so ein Hintergrundgeräusch. Regen habe ich eigentlich nicht gern. Trocken finde ich besser. Wie sieht es da aus? Also ich finde einfach, von der Landschaftstechnik her ist es eine easy geile Neuerung. Im Vergleich jetzt auch zum Third Age. Also sorry, aber die Bäume, das ist mega. So eben die kleinsten Blümchen, Gräser, weiss ich was. Das ist viel geiler zum Kämpfen. Leider, ja, von der Schlacht her ist es halt ein bisschen anders jetzt als früher. Und das Dörfli her. Ich habe es viel geiler gefunden, eben, wenn du selber hast können, in die Stadt wachsen lassen und Mauern bauen und so Sachen. Und das kannst du jetzt auch leider nicht mehr, nur noch Provinzhauptstädte. Und die anderen sind immer noch so komische Kaffs. Egal wie fest du sie ausbaust. So, genug von dem. Wo bist du? Da bist du. Ich glaube, die stellen wir irgendwie da. Genau. Vielleicht, ja, einfach noch ein bisschen mehr so an, dass wir voll reinballern können. Natürlich solltest du das ausschalten. Dann Pikeniere. Ich würde sagen, wir die billigen mal ein bisschen vorausstellen. Da, so. Da Speerphalanx. Und die alle zusammen als Gruppe. So. Da haben wir unseren General, der nichts mehr machen kann. Tun wir die mal dazustellen. Speerphalanx und Grüppli setzen. Und dann unsere restlichen die Mördertruppe einfach reinrennt und alles fertig macht. Welche von denen kann jetzt... Okay. Ja, die können jetzt auch noch in schiessen. Vielleicht ihr noch ein bisschen dazwischendurch, dass ihr ein bisschen noch schiessen könnt. Flanken natürlich ausschalten, so. Dann fangen wir an. Dieser Haufen ungewaschener Schweine sorgt mich nicht, Männer. Und euch sollte er auch nicht kümmern. Es nähert sich feindliche Unterstützung. Aha. Wo? Da. Du erst nicht du. Ach, kannst gar nicht. Marschieren die zu mir, ist die Frage. Dann würden wir uns nämlich ein bisschen anders aufstellen. Kriegselefanten! Und zwar Pause. Stellen wir uns. Hallo? Ihr stellt euch so auf. Ihr ein bisschen vorne. Ihr auf der Seite. Und ihr da hinten. Und der General da. Vielleicht rennen, wäre auch nicht schlecht. So, und du fetzt schöne explodierende Geschosse mal da rein. So. Ich hoffe, jetzt sieht man ein bisschen, was ich meine dann. Ja, könnte nicht schlecht werden. Da haben wir schon einen getroffen. Ja, man sieht's. Ich habe unter anderem das Schlacht-Update runtergeladen, wo man die Leute jetzt Blüten sehen und Köpfe geköpft werden und so Sachen. Damit es ein bisschen realistischer aussieht. Hat er wahrscheinlich nichts dagegen, würde ich sagen. Dass es so ein bisschen bubi-mässig aussieht. Sondern ein bisschen härter. Ich spiele schließlich Total War. Total War gibt es halt leider ein bisschen Krieg. Also was leider, für das lieben wir sie ja. So, wir stellen euch an. Du kannst nicht mehr schiessen. Ah, what the f... Ich habe echt das Gefühl, ich könnte da mich gegen mich aufnehmen. Pissers. Okay. Vielleicht wenn wir da gleiche Truppen noch zurückschicken, vielleicht so. Die da stellen. Und wahrscheinlich unsere Elite-Einheiten zuerst noch so voran. So, jetzt könnt ihr schon etwas machen, da noch nicht. He? Gut, dann tun wir euch vorne an. Wir erwarten eure Befehle! Schiessen. Geschosse zu euren Diensten! Schiessen, Pfeilhagel. Da. Wir verdunkeln den Himmel! So an. Haben wir überhaupt Bogenschützen? Haben wir da zwei Paar? So, dann ballern wir schon ein bisschen runter da. Da, getroffen bist. Wie sieht es mit denen aus? Könnt ihr schon irgendetwas reissen da rein? Noch nicht wirklich, ne? Die haben halt keine Reichweite, aus irgendeinem Grund. Okay. Ihr solltet euch gefälligst genau ein bisschen beeilen da. Ihr geht da so an. Oh, mein General, mein General, mein General. Okay, du gehst in den Nahkampfmodus und fetzt einfach mal rein. Und du... Ich habe eigentlich gesagt, ich soll nicht automatisch schiessen, aber egal. Gut, dann schiessest du mal auf Blänkler und du schiessest auf die. So. Wie sieht es mit unserem General aus? Du! Unser General wird angegriffen! Ja, ich merke es. Gut, General geht weiter. Jungs, wie sieht's da aus? Okay. Du kannst auf die, du kannst auf die und du kannst auf die. Also wie gesehen, das haben sie da leider ein bisschen Befehl weggemacht, so wie ich das gesehen habe. Wahrscheinlich haben sie es noch nicht angepasst, weil das Update erst jetzt nicht gerade rausgekommen ist. Aber sie wird wahrscheinlich auch wieder mal angepasst werden. So bin ich kenne. Ha. Eine unserer Einheiten ist in Raserei geraten. Das ist natürlich nicht so gut. Aber ihr seid am Schiessen da hinten. Ihr könnt auch schiessen. Das ist natürlich nicht schlecht. So, könnt ihr Plänkler schön. Macht mich schon fertig. Auf die. Wäre nicht so schlecht, wenn ihr da auch nicht etwas könntet reissen. Was macht ihr da? Hallo Kurzschwerter, das ist eine ganz schlechte Idee, was ihr da gerade macht. Und zwar tun wir alles gerade ein bisschen mehr übersetzen. Die ganze Flotte ein bisschen mehr gegen da oben ausrichten. Wie sieht es mit unserem General aus? Der ist die gerade fertig machen. Die Männer wanken. Was wanken die? Das ist Bullshit. So, vielleicht könnten ihr die noch unterstützen. Das wäre wirklich nicht so schlecht. So, die sind schon am Schwanken, das ist super. Du, Schief, bist immer noch mal an. So. Erwarte Befehle! Zu euren Dienst! Unsere Männer fliehen vor der ja, Schlacht. Genau, das ist natürlich das ist genial, ein schändlicher Anblick. Weißt du, wie sieht es mit euch da hinten aus? Feuer 3 würde ich sagen. Und ihr könntet eigentlich auf die da schiessen. Du bist nicht mehr im Rasen, doch bist immer noch. So, ihr haut ab, du gehst auf die. Da sieht es langsam Sieg auf der ganzen Linie aus. Ah, ich sind immer am Schiessen, okay. Boom. Genau, keine Chance haben sie da gegen den Kuhn. Zack. hier noch gehen. Du schiessest auf den, du auf den. Machen wir richtige Breitseite da rein. Zwar ziemlich tiefig. Oh. Feuer. Genau. Du bist wieder... Nein, du bist immer noch jung. Feuer, Feuer, Feuer. Geschosse! Hier raus. Angriff vielleicht. Du bist immer noch am Schiessen. Super. Ihr könntet eigentlich reinsäckeln. Unsere Männer fliehen vor der Schlacht. Welche? Das ist ein schändlicher Angriff. Gut. 3 schiessen. 3. Für Ägypten! Riesenballiste!